Du bist mein treuster Kunde, Sumpf-Maischen. Ich glaube, deine Eltern sind früh gestorben, die habe ich nämlich noch nie gesehen. Kein Füttern und nichts. Ui, da hast du aber einen großen Brocken wieder genommen. Jetzt geht es wieder in die Hecke. Nein? Ah, das ist mir auch gut. Ah, Kohl-Maischen auch da. Jetzt ehre ich wieder. Guck mal, ich habe auch Nüsse. Die frisst ich ja lieber. Oder nicht? Oder doch? Ja, das werden wir gleich sehen. Ui, ui, ui. Wie ein Kolibri stößt in der Luft. Ja komm, jetzt trau dich. Lass doch fallen. Oh, da kommt schon die Konkurrenz. Ui, das wackelt. Tja, Sumpf-Maischen oder Weide-Maischen, ich weiß es ja noch nicht. Muss ich noch ein paar Tage warten, bis mal der Glanz auf den Kopf kommt. Dann weiß ich es. Soll so ein Blauschimmer geben irgendwie. Oh, noch ein Maischen. Ja. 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 Ja.